gibt's noch? Willkommen bei Call of Duty. Wo sind alle hin? Wo rennst du hin? Wo rennst du hin? Keine Einheit. Lokalisiert. Die Stellung sichern. Du bist für Scheiß da, Alter. Nur gut mit Termin, oder? So gut. Den Bereich sichern. Verwüstete Drohne online. Ziele überprüfen. Bell macht dann. Verbündeter Vitol erreicht diesen Sektor. Der Feind hat einen Mörserschlag gestartet. Mhm. Wir werden hier beschossen! Da kommt ein Feind! Weg!
Feindliche Truppen bei der Stellung. Bestätige nächste Stellung. Bereithalten. Feinde innerhalb des Perimeters. Feindliche Drohne. Verbündeter Feindliche. Das Zielort aktualisiert. Die Stellung der Aufklärungsüberfüller. Warum zielst du auf mich? Bereit machen. Unsere Drohne umkreist das Gebiet. Stellung wurde verlegt. Zielgebiet sichern. Feindliche Drohne in der Luft. Verbündete Drohne im Einsatz. Eine Minute. Unsere Drohne umkreist das Gebiet. Die Stellung wird verlegt. Bereithalten. Mehrere Feinde gesichtet. Gebiet aktualisiert. Stellung begeben. Feindliche Drohne in diesem Sektor. Schade. Noch 30 Sekunden. Feindliche Drohne in der Luft. An der Stellung. Bestätige die Stellung. Bereithalten. Zielort aktualisiert. Die Stellung weiter innerhalb des Perimeters. Noch 10 Sekunden. Verbündete Drohne online.
Hmm. Jest tu? O. Token. Hmm. Punkt, Digga.